Musik Nachts abziehende Schauer und im weiteren Verlauf bei Auflockerungen länger trocken, tiefstwerte um 5 Grad, dabei teils frischer bis stark böiger Südwestwind. Am Dienstag wolkiges sowie windiges Schauerwetter, es gibt einen leichten Temperaturrückgang. Am Mittwoch nach freundlichem Beginn, zunehmend wolkig, aber zumeist trocken, am Donnerstag leicht wechselhaft, aber wieder sehr mild. Musik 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 Musik